Etwas von den Wurzelkindern. Wacht auf, ihr Kinderlein. Es wird nun wohl bald Frühling sein. Da reckt und streckt die kleine Schar und fährt sich durch das wirre Haar. Schnell machen alle sich bereit und nähen sich selbst ihr Frühlingskleid. Mit Nadel, Schere, Fingerhut geht ihre Arbeit schon ganz gut. Nun kommt ein jedes Wurzelkind und bringt sein Kleidchen ganz geschwind hinein zur guten Mutter Erde, damit's von ihr gemustert werde. Die Wurzeljungen unterdessen haben auch nicht ihr Amt vergessen. Mit Pinsel, Bürste, Farbentopf gehen sie den Käfern an den Schopf. Und als der Frühling kommt ins Land, da ziehen gleich einem bunten Band die Käfer, Blumen, Gräser klein, frohlockend in die Welt hinein. Im Walde, unterm dichten Grün, sieht man alsbald Maiglöckchen blühen. Ein lustger Schelm die Schneck erschreckt, das Weilchen sich am Baum versteckt. Es spielen hier den ganzen Tag, vergiss mein nicht am klaren Bach. Wie eine kleine Königin lässt's Mummelkind umher sich ziehen. Auf grüner Wies am Feldesrand, die Blümlein tanzen Hand in Hand. Gräslein und Käfer freuen sich sehr. Ach, wenn's doch immer Sommer wär. Da kommt der Herbst mit Sturm und Wind, treibt sie zur Mutter heim geschwind. Geh nun zu Bett, du kleine Schar, und schlaf dich aus bis nächstes Jahr.